BVB Total im Doppelpass mit der Telekom. Es ist tatsächlich wie, als würde man in Disneyland gehen, und obwohl ich noch nicht da war, deshalb habe ich da, glaube ich, so einen hohen Stellenwert für etwas, was eigentlich fantastisch sein soll, und so war das auch heute. Alles war geil und hat Spaß gemacht. Ich habe mich echt, seitdem ich erfahren habe, dass ich heute spielen darf, wie ein kleines Kind drauf gefreut. Von daher umso schöner, dass es auch mit einer guten Leistung und dann noch einem Tor gekrönt werden konnte. Ein phänomenales Spiel, das ich, glaube ich, auch in 10 Jahren nicht vergessen werde. Da gibt es nur eine Handvoll von, und heute konnte ich zum Glück eine schöne Geschichte, Teil einer schönen Geschichte sein, die ich hier auf jeden Fall noch im Kopf und im Herzen behalten werde. Heute auf dem Weg hierhin macht das Auto schlapp, und bin fast zu spät gekommen zum Treffpunkt, obwohl das für mich so das Wichtigste war, hat aber noch alles gut geklappt. Und dann, als ich hier zum Schwimmen gekommen bin, ich hatte ja meine Schuhe mitgenommen vom Trainingsgelände, dann sind es doch nicht meine gewesen, sondern ich meine die von Papa, weil die sind eine halbe Größe zu klein, also meine Zehe waren auch die ganze Zeit zugeklemmt, und alles in Vorbereitung lief dann nicht so toll. Obwohl ich mich bestmöglich darauf fokussiert habe. Letztendlich alles egal. Einmal, wenn man auf dem Platz ist, ist die Fahrt, das Auto, alles völlig egal, sondern es geht nur um Fußball, und umso schöner, dass nach dem turbulenten Tag so eine krasse Krönung dabei rausgekommen ist. Also das war schon einer der emotionalsten Momente, die ich hier erleben durfte, weil es so persönlich war, von den Fans so gefeiert zu werden. Und ich bin ja so der emotionale Typ, wenn es drauf hinkommt. Und das war ja etwas, was echt fürs Herz sehr gut ist, sehr, sehr, sehr wichtig. Etwas, was ich in Jahren nicht vergessen werde, weil es mir so viel bedeutet. Und nochmal ein ganz großes Dankeschön an die Fans, die mir diesen wundervollen Moment beschert haben, der mir extrem viel bedeutet.